Es wird in alten Erzählungen viel Wunderbares berichtet von berühmten Helden, großer Müsaal, Zesten und Tränen und Klagen von glücklichen Tagen, dem Kampf stolzer Rettung, die wir jetzt für einiges entdecken. Sie sind Friedverlust. Eure alten Götter, seid ihr denn nicht schicksalskundig? So hat er mich verschmäht. Denn ich stand oben an der Zünder und er musste mich sehen. Was weißt denn du von meiner Heide? Er war gewiss schon voll von ihr. Sie sind Erden, die wir jetzt eingeschütteln. Auch sollten die Sterne mir reden und dem Tod die Herrschaft über mich genossen sein. Versperrt. Wenn du in seinen Armen auch nur eine Nacht gelacht hast über mich, so sollst du viele Jahre dafür weinen. Und wenn sie sagen, wir wollen nicht nur sterben, wenn ich weiter, weiter! Und der Bein stand stumm, auch wie gewöhnlich starb der! Und der Bein stand stumm, auch wie gewöhnlich starb der Bein standstuhl. Und der Bein standstuhl. Und der Bein standstuhl. Vielen Dank.